Gottes des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Komm Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens deiner so sehr geliebten Braut Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens deiner so sehr geliebten Braut Komm Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens deiner so sehr geliebten Braut Komm Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens deiner so sehr geliebten Braut Nun wehne zum göttlichen Herzen Jesu fünfter Tag Göttliches Herz Jesu Du spendest durch die Liebe deines göttlichen Herzens getränkt von deinem Tabernagel aus unzählige Wohltaten und alle die räumütig und vertrauensvoll zu dir rufen Wende gnädig die Barmherzigkeit deines süßen Herzens auch mir zu und erhöre mich in dem Anliegen, für das ich diese neuntägige Andacht halte Hier nenne dasselbe Lass mich, gütigster Heiland, nicht ohne Erhörung bleiben Durch alle Opfer deines Lebens Durch deinen blutigen Angstschweiß Durch die Todesnot und offene Wunde deines heiligsten Herzens Erschwöre ich dich Siehe barmherzig auf mich nieder und lass mich Gnade finden Verschmähe mein demütiges Flehen nicht, sondern erhöre mich Zeige, dass du das Herz des besten Vaters hast und dich meiner erbarmest Amen Herz Jesu Rosenkranz Jesus, dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit für die räumütigen Sünder ist Vater unser, der du bist im Himmel Geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich Dein Wille geschehe wie im Himmel so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute Und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung Sondern erlöse uns von dem Bösen Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit Für die räumütigen Sünder ist Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für unsere arme Sünder Überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und bis zur Stunde ihre Erlösung Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz Ein Ozean der Barmherzigkeit Herzigkeit für die räumütigen Sünder ist Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für unsere arme Sünder Überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit Für die räumütigen Sünder ist Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für unsere arme Sünder Überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit Für die räumütigen Sünder ist Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für unsere arme Sünder Überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit Für die räumütigen Sünder ist Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für unsere arme Sünder Überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit Für die räumütigen Sünder ist Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für unsere arme Sünde Überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit Für die räumütigen Sünder ist Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für unsere arme Sünde Überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Dessen Herz ein Ozean der Barmherzigkeit Für die räumütigen Sünder ist Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für unsere arme Sünde Überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie im Anfang, so auch jetzt Und alle Zeit und in Ewigkeit Amen Liebesflamme, Novene, dritter Tag Erstens Die kleine Krone der Mutter Gottes Als Königin der Liebesflamme Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns Die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mein Gott, ich glaube an dich Weil du unendlich gut bist Mein Gott, ich hoffe auf dich Weil du unendlich barmherzig bist Mein Gott, ich liebe dich Weil du über alles lebenswürdig bist Mutter Gottes Überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Mutter Gottes Überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes Jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Mutter Gottes Überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes Jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war am Anfang So auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war am Anfang So auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war am Anfang So auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit Amen Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen Unsere Innerstes Unser Innerstes empfinde gemeinsam Die Gedanken unseres Geistes seien eins Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören Unsere Augen mögen ineinander schauern Und sich verschmelzen Unsere Lippen mögen gemeinsam zum ewigen Vater Um Erbarmen flehen Gebet für den Heiligen Vater und für die Bischöfer Priester und Ordensleute Vater unser, der du bist im Himmel Geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich Dein Wille geschehe wie im Himmel so auf Erde Unser tägliches Brot gib uns heute Und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung Sondern erlöse uns von dem Übel Amen Gegrüßet seist du Maria Voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht Deines Leibes Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünde Überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit Amen Viertes Gebet Allerseligste Jungfrau Maria Königin der Liebesflamme Hilf uns Durch die Liebesflamme Die deinem unbefleckten Herzen Entströmt Unseren Lieben, den Priestern Ordensleuten und allen Gläubigen Dass wir Dein Gottvertrauen Nachahmen Und so nach dem Heiligen Willen Gottes leben Unsere himmlische Mutter Verblende den Satan Durch die Gnade deiner Liebesflamme Überflute uns Überflute uns Unsere Lieben Und die ganze Menschheit Und das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Amen Liebesflamme Rosenkranz Zu Ehren der Wunde der rechten Hand Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Wir küssen die Wunde der rechten Hand Ewiger Vater Wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf Um die Wunden unserer Seelen zu heilen Zu Ehren der Wunde der linken Hand Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Wir küssen die Wunden der linken Hand Ewiger Vater Wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf Um die Wunden unserer Seelen zu heilen Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Wir küssen die Wunde des rechten Fußes Ewiger Vater Wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf Um die Wunden unserer Seelen zu heilen Zu Ehren der Wunde des linken Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Wir küssen die Wunden des linken Fußes Ewiger Vater Wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf Um die Wunden unserer Seelen zu heilen Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mein Gott, ich glaube an dich Weil du unendlich gut bist Mein Gott, ich hoffe auf dich Weil du unendlich barmherzig bist Mein Gott, ich liebe dich Weil du über alles lebenswürdig bist Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflut das ganze Fegefeuer. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mutter Gottes, überflute die ganze Wegefeuer Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mutter Gottes, überflute das ganze Wegefeuer Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen, Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes, Amen. Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung, Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist, Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist, Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen. Rosenkranz der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Für die armen Seelen im Fegefeuer, zweites Gesetzen, Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erde. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel, Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, Überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung, Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, Überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung, Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, Überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung, Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, Überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung, Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, Überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung, Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, Überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung, Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, Überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung, Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, Überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung, Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, Überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung, Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist, Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen. Oh mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, Führe alle Seelen in den Himmel, Besonders jene, die deine Barmherzigkeit vermeistern bedürfen. O Maria, ohne Sünde empfangen, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Hühre alle Seelen in den Kritikowme den Zuflucht nehmen. cod.